bin der Warm-Upper hier. Jede TV-Show hat einen Warm-Upper und ich bin Frankie. Schön, dass ihr da seid. Ich begrüße euch im Namen der Show The Voice of Germany. Wer von euch war denn schon mal bei The Voice of Germany dabei? Mal Finger heben. Alle? Das ist ja geil. Alle! Wow, ey, Crew, wir haben heute mal alle dabei, das ist cool. Das heißt, ihr wisst, wie das geht. Das ist so, es gibt hier 5 rote Buzzer und 5 Kandidaten, die kommen hier rein und die spielen miteinander, gegeneinander Musik. Ich bitte euch, steht mal auf, kommt mal hier in den Showroom Real rein und jetzt ist es an euch, diese Buzzer zu drücken und die Kandidaten nach vorne zu voten. Super Entscheidung. Schiebung. Hey. Okay. Gleich kommt hier der unglaubliche CRISPR-Man. Der führt durch die Show und ich sag nur CRISPR-Man, okay. The Voice of Germany. Herzlich willkommen zu The Final Battle of The Voice of Germany. 5 unglaubliche Kandidaten haben es durch die Blind Auditions, durch die Noise Off und die Semifinals gebracht und sind jetzt hier für euch live dabei. Ich bin zufällig hier reingeraten. Ich war Waldbaden und Also eigentlich geht es mir gar nicht um diese Show. jetzt bin ich total Es froh, geht dass ich mir hier bin. es geht mir um den Wettbewerb als Ziel, als smartes Ziel. Weil Ziele müssen Ich smart hab sein. einfach Bock. Ich hab Bock zu gewinnen. Wenn ich gewusst The hätte, wo Voice of meine Germany Tochter ist hier für mich hereingerät. nur eine weitere Etappe auf dem Weg zum Solo-Recital von Carnegie Hall. Lasst uns die Battle beginnen. Möge The Noise mit uns sein. 5, 4, 3, 2, 1, go! Traut euch! Für diesen Einsatz gibt's Punkten. Ich habe also noch nichts. Was geht ab hier? Was rockt will? Da geht Thorsten Hengels aber nach vorn! Spielen sich ein, es scheint ein Ding zwischen Will und Flora zu werden heute. Der Meister der Töne, wo ist er? Damen und Herren, Sie sehen, es ist spannend und es funktioniert. Eure Buzzer werden gezählt. Es liegt nicht an dir. Durban ist schon wieder an der Spitze. Wie Online-Voting ist Flora gerade ganz vorne. Ihre Naturverbundenheit scheint sich auszuspielen. Meine Damen und Herren, es ist vorbei! Das war wirklich die biggest battle ever! Die 5 EinzelkämpferInnen kommen nochmal zusammen für euch. Ihr atmet durch, seid genauso aufgeregt wie ich es bin. Wessen Namen wird da oben stehen?
Wer wird gewinnen? The winner is